Hallihallo zusammen. Ich hatte ja versprochen, ein Review über meine CF Moto 450 MT namens Europa zu machen. Nach einem Jahr und inzwischen 15.000 gefahrenen Kilometern ist das ein ziemlich guter Zeitpunkt, um mal Bilanz zu ziehen. Zumal ich auch immer öfter darauf angesprochen werde und in den Foren tauchen gefühlt jede Woche die gleichen Fragen auf. Also ich dachte mir, jetzt wird's Zeit für ein schönes Review. Ich habe das Ganze in 4 Teile aufgeteilt, damit ihr euch im Video gut zurechtfindet. Teil 1, warum genau dieses Moped? Teil 2, warum habe ich was verändert oder angebaut oder auch nichts verändert? Teil 3, Reifen, ein Thema für sich. Und Teil 4, Pro und Contra, einfach meine ganz persönlichen und subjektiven Erfahrungen. Bevor wir über die CF Moto 450 MT sprechen, ein paar Worte zu meinem Hintergrund und wie ich überhaupt bei diesem Motorrad gelandet bin. Meine ersten Gehversuche auf 2 Rädern, wenn man die Mofa-Zeit mal ausklammert, hatte ich schon mit 16 in einer Kiesgrube. Mit 18 folgte dann eine Güllepumpe, also eine Honda CX500, auf die ich stolze 170.000 Kilometer draufgespult habe. Danach bin ich bei verschiedenen Harleys gelandet, die mich treu auf kurzen Trips, aber auch auf langen Reisen begleitet haben. Aber eben alles reine Straßenmaschinen. Vor 3 Jahren habe ich beim Austausch mit anderen Bikern immer öfter gemerkt, dass ich extrem viele spannende Wege abseits des Asphalts einfach links liegen lasse. Das ist ein bisschen wie beim Wandern. Kaum ist man 3 Kilometer vom vollen Aussichtspunkt Parkplatz weg, ist man allein in der Natur, sieht völlig neue Ecken und kann das richtig genießen. Also reifte der Entschluss, ein geländegängiger Adventure-Tourer muss her. Allerdings gibt es da eine kleine Herausforderung, ich bin nur 1,75 groß und eine extrem hohe Giraffe auf 2 Rädern kam für mich also nicht in Frage. Also bin ich zuerst eine tiefer gelegte GS 1200 Probe gefahren. Die Sitzhöhe hat zwar gepasst, aber das Teil lag mir überhaupt nicht. Tja, und dann kam Harley mit der Panamerika und dem absenkbaren Fahrwerk um die Ecke. Hammermotor, genialer Antritt, fantastisches Handling. Und im Stand stand ich mit beiden Füßen satt auf dem Boden. Gekauft. Aber jetzt kommt das große Aber. Neben reichlich Elektronik-Klimbim, nervigen Kinderkrankheiten und echten Fehlkonstruktionen wie dem Hitzemanagement oder dem bescheuerten Seitenständer war das Teil schlicht zu schwer. Ein kleiner, handlicher Adventure-Tourer musste her. Tja, und damit war er da, der radikale Leistungssprung von knapp 160 PS runter auf 44 PS. Im zweiten Teil des Videos zeige ich euch jetzt, was ich an der Maschine verändert oder nachgerüstet habe. Schon bei der Bestellung habe ich direkt die oberen und unteren Sturzbügel montieren lassen. Und was soll ich sagen? Die ersten tiefen Schrammen haben sie schon abgekriegt, war also definitiv eine meiner besseren Entscheidungen. Bei der Tausender-Inspektion flogen dann direkt die werkseitigen Plastikhandprotektoren raus, ersetzt durch die massiven Bügel von SW Motec. Beim Thema Gepäck hatte ich ursprünglich an Mosko Moto gedacht, aber die waren damals nicht so schnell zu bekommen. Alternativ habe ich mir ein sehr ähnliches Softgepäcksystem von Touratech besorgt und bin super zufrieden damit. Auch heftigste Dauerregenfahrten hatte es klaglos und trocken überstanden. Diesen Winter gab es dann noch ein Upgrade, ein längerer, stabilerer Gepäckträger. Damit kann ich meine Hecktasche, die ist übrigens wieder von SW Motec, endlich längs montieren. Um im Stehen einen besseren Knieschluss zu haben, gab es bei Ali noch ein paar seitliche Tankpads aus Gummi. Das war eine der besten Investitionen überhaupt. Beim Enduro-Training hatte ich die Dinger nämlich noch nicht drauf und bin auf der glatten Plastikverkleidung ständig nach vorne gerutscht. Mit den Pads klebst du förmlich am Tank, Problem gelöst. Nach meinem Balkan-Trip, schaut dazu übrigens gern mal in meine Videos rein, etwa mein Offroad-Geburtstagsausflug rund um Mostar in Bosnien. Und der anschließenden Heimreise über Österreich im Oktober bei geschmeidigen -2 Grad habe ich mir jetzt noch die originalen Heizgriffe gegönnt. Zu guter Letzt hat der Seitenständer noch eine Fußverbreiterung von Ali spendiert bekommen. Wo habe ich bewusst alles beim Alten gelassen? Beim Windschutz. Mit meinen 1,75 Metern reicht mir das originale Windschild völlig aus. Normalerweise habe ich es ganz unten eingestellt, nur bei Regen schiebe ich es hoch. Wer größer ist, greift vielleicht zur höheren Scheibe. Für mich birgt das im Gelände aber immer die Gefahr,
dass man sich das Plastik bei einer Bodenwelle im Stehenfahren in den Helm rammt. Bei der Übersetzung, das beliebte Spielchen mit dem 15er Ritzel, habe ich mir gespart. Die Entwickler bei CF Moto haben sich bei der Übersetzung schon was gedacht. Bekannte, die das 15er Ritzel fahren, haben auf der Autobahn zwar eine niedrigere Drehzahl, gucken aber im Gelände im ersten und zweiten Gang schnell in die Röhre. Wer mit dem größeren Ritzel tiefen Sand oder Matsch in Angriff nimmt, bekommt dazu ruckzuck Probleme mit der Kupplung. Beim Sitz, ich fahre nach wie vor die originale Sitzbank, für mich als etwas kleineren Fahrer passt die perfekt und ist auch auf Langstrecke bequem. Wer allerdings Richtung 1,80 oder größer ist, sollte definitiv direkt zur höheren Rallye-Sitzbank greifen. Kommen wir zu den Reifen, dem zeitlosen Glaubensthema schlechthin. Die Erstbereifung hat bei mir stramme 10.000 Kilometer gehalten. Nach meiner Balkantour inklusive diverser Offroad-Etappen waren sie dann aber definitiv durch. Ehrlich gesagt war ich von dem Werksreifen, das sind übrigens China-Pneu von CST mit einem Profil, das stark an den Pirelli Scorpion Rally STR erinnert, sehr positiv überrascht. Auf trockener Straße klebt der Reifen wirklich gut, da kann man es in den Kurven ordentlich krachen lassen. Und auch bei Nässe hat er erstaunlich gut performt. Solange man nicht ins tiefe Gelände will, ist die Pelle voll in Ordnung. Als der Werksreifen dann runter war, stand ich vor der Qual der Wahl. Auf meiner Kandidatenliste gelandet sind schließlich die folgenden Verdächtigen. Da der Karoo 4 zu dem Zeitpunkt nirgends aufzutreiben war, habe ich auf die Empfehlung meines Händlers gehört und die Wahl fiel auf den Dunlop Trailmax Red. Hinten direkt in der Dimension 140, 80, 18. Und siehe da, durch den etwas größeren Abrollradius merkt man auf der Straße einen spürbaren Nebeneffekt. Das Drehzahlniveau sinkt bei höheren Geschwindigkeiten leicht ab, was dem Motor bei Überland- und Etappenfahrten gut tut. Wie schlägt sich der Trailmax Raid nun in der Praxis? Ich bin die schlappen jetzt etwas über 5000 Kilometer gefahren. Was am Anfang extrem gewöhnungsbedürftig war, das Vorderrad lenkt unheimlich leicht ein. Das liegt vor allem daran, dass der abgefahrene Originalreifen eher flach war, während der Dunlop eine deutlich spitze, fast V-förmige Kontur mit grobem Profil hat. Dazu kommt das größere Hinterrad. Es stellt den Lenkkopfwinkel minimal steiler und verkürzt den Nachlauf ein bisschen. Nach einer kurzen Eingewöhnung empfinde ich dieses agile Einlenkverhalten mittlerweile aber als positiv. Auf der Straße, hier ist der Reifen selbst bei Nässe eine Wucht und zieht messerscharf die gewünschte Linie. Dank der modernen Silika-Mischung agiert er im Regen fast auf dem Niveau reiner Straßenreifen, da kommt Vertrauen auf. Offroad, auf Schotter und steinigen Passagen spielt er in einer ganz anderen Liga als die Erstbereifung. Wo ich mit dem Werksreifen schon bei kleinem Kies ins Schwimmen kam, beißt sich der Dunlop durch. Wird es im Geläuf feuchter und man erwischt die eine oder andere Matschpfütze, schlägt er sich auch wacker. Die Stollen sind gut angeordnet, sodass die Selbstreinigung ganz gut funktioniert. Bei tieferen Schlammlöchern, in denen der Reifen richtig einsinkt, ist dann allerdings auch Ende im Gelände. Was ich bei Dauerregen auf dem TED in Schleswig-Holstein leidvoll feststellen durfte. Aber hey, es bleibt am Ende ein 60/40 Reifen und kein reiner Enduro-Stoppler. Kommen wir zum finalen Kapitel dieses Reviews. Pro und Contra. Meine ganz persönlichen Erfahrungen nach 15.000 Kilometern. Starten wir mit den positiven Seiten. Der Motor. Die 450 MT lässt sich trotz der nur 44 PS und 449 Kubik überraschend schaltfaul bewegen. Untenrum liegt ein schön lineares Drehmoment an und das ist vor allem im Gelände und auf Schotter Gold wert. Der Motor muss nicht ständig bei Laune gehalten werden, wenn man ohnehin gerade mit technisch anspruchsvollen Passagen beschäftigt ist. Beim Fahrverhalten und Gewicht ist es im Vergleich zu Dickschiff-Adventure-Tourern ein spürbar niedrigeres Gesamtgewicht ein riesiger Vorteil. Im Netz wird ja gerne gemeckert, dass knapp 200 Kilo vollgetankt immer noch zu viel für eine reine Offroad-Maschine seien. Aber ganz ehrlich, die Kiste fährt sich extrem agil und leichtfüßig. Natürlich ist eine 150 Kilo Hard-Enduro im Unterholz nochmal eine andere Welt, aber mit so einem Hobel willst du auch keine 5000 Kilometer Tour mit 400 Kilometer Tagesetappen abreißen. Balance und Schwerpunkt. Die Maschine ist hervorragend ausbalanciert, selbst mit rappelvollen Tank bleibt der Schwerpunkt angenehm tief, was das Langsamfahren und das Rangieren unheimlich entspannt macht.
Die Bremsen sind für meine Begriffe absolut in Ordnung. Verbaut ist hier ja quasi der chinesische Ableger von Brembo. Auf einer Notenskala würde ich ihnen eine solide 2 bis 3 geben. Sie tun verlässlich, was sie sollen, könnten aber noch einen Ticken gleichmäßiger zupacken. Ich habe schon aus der Community gehört, dass der Wechsel auf die Original Brembo-Belege hier nochmal eine spürbare Verbesserung reinbringen soll. Das behalte ich auf jeden Fall im Hinterkopf. Ja, und der Windschutz, der ist bei der Fahrt manuell verstellbar und ist im Alltag einfach genial gelöst. Der ist super, das Verstellen geht mit einem Handrad ohne elektrischen Firlefanz, der irgendwann kaputt geht. Und das bringt mich zu einer ganzen Reihe von Ausstattungsdetails. Bei vielen Herstellern muss man dafür tief in die Zubehörkiste greifen und ordentlich extra Geld auf den Tisch legen. Einstellbare Kupplungs- und Bremshebel, sowie wegklappbare Schalthebel und Fußbremshebel. Kleine Dinge, die im Gelände aber einen riesigen Unterschied machen. Praktische Offroad-Klappspiegel und schöne breite Fußrasten, die du je nach Wunsch mit oder ohne Gummi-Inlay fahren kannst. Ein dedizierter ABS-Knopf direkt am Lenker, ein voll einstellbares Fahrwerk ab Werk, das ist in dieser Klasse sowieso eine absolute Ansage. Dazu eine zweite Hinterrad-Gelenkposition für eine weitere Tieferlegung, falls man es braucht. Schlauchlose, außen gespeichte Felgen. Allein dafür zahlt man bei anderen Marken vierstellige Aufpreise. 2 USB-Ladebuchsen an der Cockpitverkleidung, Bluetooth-Anbinder zum Smartphone sowie ein integrierter GPS-Empfänger samt Trackerfunktion. Noch ein paar Erfahrungen zum Fahrwerk. Vorne ist die Vorspannung, Zug- und Druckstufe voll einstellbar und hinten gibt es Einstellmöglichkeiten für Vorspannung und Rebound. Generell ist das Fahrwerk wirklich gut. Ich bin die ersten 10.000 Kilometer in der Werkseinstellung gefahren, um erstmal ein Gefühl dafür zu bekommen. Da ich mit meinen 76 Kilo nicht der Schwerste bin, habe ich es dann nach vorne wie hinten einen Tick softer abgestimmt. Das Ergebnis noch bessere Bodenhaftung auf Schotter und schlechten Asphalt. Und es fährt sich schlicht auch ein bisschen gemütlicher. Im Netz sieht man ja Videos, wo die Leute die 450 MT wie eine Hardcore-Enduro durchs Unterholz prügeln. Dafür ist sie meines Erachtens zwar nicht primär gemacht, aber sie steckt erstaunlich viel weg. Beim Enduro-Training traf es mein Trainer ganz gut auf den Punkt. Die Maschine kann das, der limitierende Faktor sitzt hier oben drauf. Auch lange Etappen auf der Autobahn laufen entspannt ab, man sitzt herrlich tief integriert im Motorrad und die Seriensitzbank ist erstaunlich bequem. Was das Tempo angeht, eine Reisegeschwindigkeit zwischen 110 und 120 Stundenkilometer ist der süße Bereich. Bei 130 bis 140 dreht der kleine Zweizylinder schon recht hoch und genehmigt sich auch mal bis zu 5 Liter auf 100 Kilometer. Und sobald man im Gelände in die Rasten steigt, passt die Ergonomie genauso, die Stehposition ist extrem natürlich und entspannt und daher ist die 450 MT im Stehen wirklich gut und relaxed zu fahren. Was ist mir sonst so noch positiv rund um das Moped aufgefallen? Die Teile aus dem Aftermarket sind wirklich preiswert über Ali oder Uncle Wang zu besorgen, oft sogar CF Moto Originalteile. Wo gibt's bitte originale Heizgriffe für 130 € direkt vom Hersteller? Inspektionskosten? Ja, die Inspektionskosten und Teilekosten sind überschaubar, aber wahrscheinlich auch, weil ich da von Harley ganz andere Preise gewohnt bin. Hervorheben möchte ich das Thermomanagement des Motors. Vielleicht bin ich da von der Panamericana Light geprüft, aber hier funktioniert es einfach. Der Lüfter springt frühzeitig an und hält den Motor sauber im Thermofenster. Selbst bei 35 Grad Außentemperatur und wenn man im zweiten Gang über Kies und Fels knattert. Zur Kupplung. Ich bin noch nie ein Motorrad gefahren, bei dem man die Kupplung mit einem Finger easy ziehen kann. Und auch der Zugang zu einigen Wartungspunkten ist genial gelöst. An die Batterie kommt man sofort, Sitz runter, da ist sie. Und der Zugang zum Luftfilter ist ein Traum. Sitz runter, kleine Schublade auf, Filter raus, in einer Minute gewechselt oder geputzt. Gerade bei staubigen Fahrten extrem wichtig. Auch den Verbrauch finde ich völlig okay. Die letzten 3500 Kilometer, schaut euch gerne meine Südfrankreich-Episode an, zum Beispiel den spektakulären Vercors. Bin ich mit einer guten Mischung aus Autobahn, Landstraße und ein bisschen Schotter bei 3,8 bis 4 Litern gewesen. Typischerweise komme ich mit einem Tank 400 Kilometer weit und damit kann man gut auch mit allen anderen mithalten.
Und ja, jetzt denkt ihr wahrscheinlich, alles ist super und was für ein voll CF-Moto-Fanboy. Aber nein, es ist definitiv nicht alles Gold, was glänzt. Auch bei der CF-Moto gibt es Punkte, an denen man noch schrauben sollte. Anfangen müssen wir beim Thema Gasannahme. Wenn man langsam unterwegs ist, ruckelt das Ganze gerne mal und verlangt eine wirklich feinfühlige Hand am Gasgriff. Immerhin, seit dem letzten Software-Update ist das schon spürbar besser geworden. Die Lackierung auf den Metallteilen ist leider auch nicht das Gelbe vom Ei. Und dann ist da noch der Fernlichtschalter. Mein Händler hat mich direkt bei der Übergabe schon darauf hingewiesen und er hatte recht. Wenn man mit dickeren Handschuhen unterwegs ist, streift man den Schalter wahnsinnig schnell aus Versehen und fährt dann stundenlang mit Fernlicht durch die Gegend. Ergonomisch ist das einfach nicht ideal platziert. Um im Stehen zu fahren, verdreht man ja gerne den Lenker ein Stück nach oben, damit man auch im Stehen ergonomisch gut an Bremse und Kupplung kommt. Leider kann man die Schaltereinheiten am Lenker nicht einfach mitdrehen, um den Winkel anzupassen. Im Lenker befindet sich nämlich eine Bohrung, durch die die Bedieneinheiten fix verschraubt sind. Und dann wäre da noch das Thema Licht. Das ist, naja, sagen wir mal, nicht super duper. Für die Flugzeugkaverne an der kroatisch-bosnischen Grenze hat es allerdings definitiv nicht gereicht. Da braucht man dann schon Mitfahrer, die Baustellenscheinwerfer mit Stadionausleuchtern montiert haben. Danke nochmal an der Stelle an den Nico. Und ja, die Inspektionsintervalle alle 5000 Kilometer werden da draußen natürlich auch heiß diskutiert. Ich kann den Hersteller auf der einen Seite zwar verstehen, das ist ein komplett neu konstruierter Motor und CF-Moto gibt immerhin 4 Jahre Garantie. Einen technischen Grund konnte ich mir nach der Diskussion mit der Werkstatt selbst herleiten. Der Motor hat einfach ein ziemlich geringes Ölvolumen und da geht man herstellerseitig sicher auf Nummer sicher. Es wird zwar immer wieder gemunkelt, dass CF-Moto die Intervalle irgendwann noch anpassen könnte, aber offiziell gibt es dazu bisher nichts. Ich persönlich würde mir jedenfalls wünschen, dass zumindest auf 7500 Kilometer angehoben wird. Ebenfalls schwach, es gibt bis heute weder ein gedrucktes Serviceheft, noch eine zentrale digitale Datenbank für die Händler. Klar, Leeb hat die Vertretung erst vor einiger Zeit von KTM übernommen. Da gab es Umstrukturierung. Aber nach der Eingewöhnungsphase, nach einem Jahr, sollten die Hintergrundorganisationen langsam mal ins Laufen kommen. Ihr seht also, es gibt sowohl technisch als auch organisatorisch definitiv noch einiges an Verbesserungspotenzial. Und damit komme ich zu meinem ganz kurzen Gesamtfazit. Das Preis-Leistungs-Verhältnis ist derzeit einfach unschlagbar. Der Bock macht unfassbar viel Spaß, ist wirklich absolut geländegängig und hat für diese Klasse ein fantastisches Fahrwerk und eignet sich trotz der nur 44 PS hervorragend auch für längere Touren. Und zum Schluss habe ich noch 3 wichtige Tipps für euch, was ihr bei der Wartung und Pflege generell beachten solltet. Erstens, beobachtet den Ölverbrauch. Wie im Grunde jeder Motor genehmigt sich auch die CF-Moto hin und wieder einen kleinen Schluck Öl. Da die Gesamtölmenge im Motor aber recht überschaubar ist, solltet ihr das regelmäßig kontrollieren. Auf meinem Südfrankreich-Trip über 3500 Kilometer habe ich einen Viertel roten, ich meine natürlich Motoröl nachgefüllt. Wichtig ist dabei, dass ihr den Ölstand richtig prüft. Die Maschine muss warm gefahren sein und dann ein paar Minuten gestanden haben. Holt euch zur Not jemanden dazu, der das Moped absolut gerade hält und schaut erst dann in das Schauglas. Und das Motorrad muss wirklich ebenerdig stehen. Schon eine minimale Steigung oder leichtes Gefälle verfälscht das Ergebnis massiv. Und beherzigt unbedingt den Rat meines Händlers, kippt bloß nicht zu viel Öl rein. Sonst drückt es durch das Zeug in den Luftfilter und der Bock läuft total unrund. Zu wenig darf es natürlich auch nicht sein. Am besten peilt ihr genau die Mitte zwischen den beiden Markierungen an. Da gehört der Ölstand hin. Zweitens, stellt die Kupplung richtig ein. Bevor die Kupplung greift, muss der Hebel spürbar Spiel haben. Warum? Ich habe schon erwähnt, die Kupplung ist extremst leichtgängig. Und wenn ihr ohne Spiel fahrt, kann es passieren, dass der Hebel selbst im unbetätigten Zustand immer eine minimale Schleifwirkung in der Kupplung erzeugt, ohne dass ihr es überhaupt merkt. Und drittens, stellt den Gaszug spielfrei ein. Wie ich schon erwähnt habe,
Damit bekommt ihr das initiale Ruckeln bei der Gasannahme in den unteren Drehzahlbereichen ganz gut in den Griff. Das macht das Fahren im langsamen Tempo deutlich angenehmer und berechenbarer. Ja, ist dann doch ein längeres Video geworden. Schreibt mir aber super gerne in die Kommentare, was euch an der 450 MT bisher aufgefallen ist, was ich vielleicht vergessen habe oder welche Erfahrungen ihr gemacht habt. Auch wenn ihr noch Fragen habt, immer her damit. Wenn euch der ehrliche Einblick gefallen hat, freue ich mich riesig über ein Like. Und wenn ihr meinen nächsten Trip im September miterleben wollt, abonniert unbedingt den Kanal. Ich bin mir selbst noch nicht ganz sicher, wo die Reise genau hingeht, lasst euch einfach überraschen. Und danke fürs Reinschauen und bis zum nächsten Mal.